Herzlich willkommen zurück bei Fallout 4. Ja, was machen wir? Ich weiß es nicht. Es tut mir echt leid. Mittlerweile hab ich keine Ideen mehr. Wir werden das jetzt einfach so gestalten. Wir werden jetzt einfach einmal ins Tagebuch schauen. Wir werden jetzt mal die Quest abgeben. Im Railroad HQ. Genau. Dann mal schauen, ob wir jetzt besser unterwegs sind. Mit ein bisschen Schutz auf der Backe. Wow. Mädel, du schaust aus wie ein Sandler. Ach du Scheiße. Die Leute haben Angst wegen diesem Ding, das da neuerdings am Himmel steht. Ich dachte, das wären Tüfteltoms Außerirdische. Es gibt wirklich Außerirdische. Schluss jetzt. Das Luftschiff ist die Prydwen und es gehört der Stählernen Bruderschaft. Die Stählerne Bruderschaft ist ein hochmoderner und organisierter Orden. Und sie ist hier, um Synths zu vernichten. Scheiße. Lasst es alle wissen. Die Bruderschaft sind unsere Feinde. Ein Frieden steht nicht zur Debatte. Tüftel-Tom arbeitet an einem Plan, mit dem wir diese Bruderschaft bezwingen können. Codename: Roter Glanz. Aber fürs Erste werden wir sie im Auge behalten und uns von ihnen fernhalten. Unser Schwerpunkt ist weiterhin das Institut. Ihr habt alle was zu tun. Also, an die Arbeit. Ich hab keine Lust mehr zu kochen. Die Sache mit H-222 wurde ja offenbar zur allgemeinen Zufriedenheit erledigt. Aber es gibt noch mehr, was getan werden muss. Seit dem Untergang des Switchboards haben wir den Status aller Unterschlüpfe bis auf zwei ermittelt. Ich möchte, dass du nach Augusta schaust. Mach ma. Mach ich. Genaueres erfährst du am toten Briefkasten. Sei vorsichtig. Es kann sehr gut sein, dass dich etwas Übles erwartet. Ja, wie immer halt, wenn ich Fallout spiel, also das macht mir eigentlich nix mehr aus. Begrüße. So, Tüftel-Tom, du Arsch! Hey. Nach all den Jahren. Laut Sensorabtastung bist du sauber. Hurra, wir sind insektenfrei. Ich hab eine Sensorabtastung durchlaufen? Jeden Test, den Dess erlaubt. Kompletter EMF-Scan, Test auf biologische Stoffe und andere hochentwickelte Sicherheitschecks. Laut Abtastung beobachtet das Institut dich oder uns nicht. Aber die Tests lügen, Mann. Okay, hast du da draußen was gegessen? Falls ja, dann haben sie dich. Fragst du ernsthaft, ob ich Lebensmittel esse? Die Lebensmittel da draußen sind gefährlich. Verseucht. Daher baue ich mein eigenes Essen an. Regeneriertes, sauberes Wasser. Nährstoffe aus der Gegend. Ich nehme nichts zu mir, was ich nicht gesehen habe. So. So bleibt man sicher. Das Institut hat diese winzigen Mikroroboter im Essen, Mann. Und die erstatten Bericht. Tom, das ist Unsinn. Du verstehst das einfach nicht, Carrington. Das Institut ist in deinem Blut. Sie sind in meinem Blut? Natürlich nicht. Tom, wir haben die Tests durchgeführt. Gründlich. Wir haben rote und weiße Blutkörperchen sowie Thrombozyten gefunden. Und das macht dich überhaupt nicht misstrauisch? Die Ergebnisse waren zu perfekt, zu vorhersehbar. So täuschen sie dich. Ich versuche, aufgeschlossen zu bleiben. Ah, na also. Danke. Okay, okay. Wenn du wirklich sicher sein willst, gebe ich dir eine Spritze. Desdemona sagt, die ist nicht nötig, aber die tötet die kleinen Roboter ab. In deinem Serum ist Batteriesäure. Kein Atombombenabwurf ohne Strahlung. Also, bereit für die Spritze? Was ist in der Spritze? Da wären Algen, eine leckere Bakterienkultur und ein kleines bisschen Batteriesäure. Aber wir müssen die Dinger halt aus dir rausbrennen. Das ist ein Kaltstart deines Systems, Mann. Kaltstart, immer gut. Leg los, Tom. Yeah, so gefällt mir das. Jetzt ermutigst du ihn sogar noch. Ja, ganz genau, Mann. Ich baue hier die Sachen. Verschwinde und mach deinen Kram. Wenn du zurückkommst, kriegst du alles von mir. Zeig mal, was du so hast. Mach's dir bequem. und lass dich verblüffen. I lass mi gern verblüffen, wennst was Gscheits hast. Also, da brauchen ma. Nö. Also, na. Aber der hat ja aa nix. Tüfteltom Spezial. 1100. Nehmen ma mal mit. Ma weiß ja nie, für was ma's brauchen könnte. Wurscht. Wir werden ihn noch so ausknüpsen und so arm machen. Ich bin sehr beschäftigt. Sofern du keine ärztliche Hilfe benötigst, wende dich bitte. Nö, im Moment brauch ich eigentlich nix. Ich will nur mei Ruhe. So. Ah, da werden beim Zahnkanaster übersahn. Da, schau da das an. Ich glaub, da haben wir dann schon alles auseinandergenommen. Nö. Liegt da nicht irgendwo ein Comic? Die Wichtigkeit von Bunker Hill und unserem dortigen Agenten ist weithin unbekannt. Sorgt dafür, dass es so bleibt. Natürlich, ich geh jetzt her und Schön, dich bei uns zu haben. und verpetz alles. Ich schätze, du bist. Nein, ich bin nicht. Hey, lasst mich doch alle in Ruhe. Ja. Wisst ihr, was wir jetzt mal mit Preston machen werden? Wir werden uns daher teleportieren oder da schnell reisen und werden dann mal in diese Richtung marschieren. Mit Prestonius Prestonius. Und es gibt noch so viel zu entdecken und so viel zu machen, dass uns das Spaziergängle nicht umbringt. Grüße. Du, wisst ihr was, wir werden dort jetzt mal Markierung hersetzen. Genau. Und in die Richtung werden wir jetzt einfach einmal spazieren. Warte mal. Sag einmal. Ich hab das schon 100-mal gemacht. Ja, und ich hab's schon 200 Mal irgendwie überlebt. Also. Ja. Wir müssen unbedingt was für unseren Körperteilschaden machen. Und das dringendst, weil sonst haben wir nur Probleme. Bleifliege. Nö. Da sind Lacke Quanapitovic. Oh. Toll, ich hab, glaub, ganze Familie aufgeweckt. Super, oder? Okay. Dann auf in den Kampf. Auf in den Kampf mit dem Kropf in der Hand. Hollari und hollaro. Mach sie fertig! Darfst gern machen, Preston, tob dich aus. Ich bin da nicht bös, wenn du dich wie sagt ma, stilistisch gsehn abhebst. Ich werde sie finden. Haben es sich wohl anders überlegt. Was willst du damit? Nix, Preston. Man weiß ja nie. Da könnte was Nützliches drin sein. Tja, vielleicht. Was willst du jetzt, Preston? Auf der einen Seite streibst di dagegen, dass ma was mitnehmen, und auf der anderen Seite dann sagst wieder, ja, könnte was Nützliches drin sein. Hab ich nicht. Wie schön. Mal mehr Glück. Ach, Preston, ich werd di nie verstehn. Duke. Genau das Teil, wonach ich gesucht habe. Die Jungs in der Werkstatt flippen garantiert aus. Sonst gibt's hier nichts. Dieser Schrottberg ist leergepickt. Daddy-o. Das ist schade. Schade, oder? Aber wir haben noch einiges hinten in der Werkstatt, wenn du handeln willst. Du bist echt cool. Wirf mal einen Blick auf unser Zeug hier. Unsere Maschinen sind sehenswert, Jack. Okay. Bringen wir es hinter uns. Oi. Fangt ja schon gut an. Treffen wir das Köpfchen? Nö, wir werden das anders machen. Au! Potzau. Du Elendige. Sehr gut, Preston. Hast mir doch net enttäuscht. Wo is er jetzt? Behemoth, da is er. Ja, hat ein bissel was dabei, der junge Mann mit dem schönen Gesicht. Haha. Ich werde das Passwort brauchen. Ich werd das Passwort brauchen. Madame, ich bin halt, ich weiß net, ich bin halt vor lauter Sieben-Schlaue umgeben. Oh. Raider-Notiz. Angeblich hatte die Bande im Kaufhaus Valens neulich in... Oh, na bitte. Jetzt geht's los. Wie gesagt, wir brauchen dringendst bessere Waffen. Weil momentan bin ich einfach nur ein bissel, weiß ich net, von dem, was wir haben, enttäuscht. Au! Ah! Ich steck momentan so viel ein. Ich versteh's aber net, was ich falsch mach. Gut, probieren wir's noch einmal. Die Mirelurk-Königin und die Roboter. Oi. Der muss weg. Kein Grund zu Sorgen. Ich hab eh keine Sorgen, Preston, überhaupt net. Froh, dass es vorbei ist. Haben die? Ich glaub, ich hab was. Was? Danke, Preston, du Arsch. Jeder Schuss muss sitzen. Richtig. Wieder ein Sieg für die Minutemen. Legen wir los. Wart einmal. Aber in Depperten seine kann ja auch nix, ne? Oder noch net. Ja. Alles klar? Warte mal. Da sind sie ja. Checken wir, ob das alle waren. Nein. Da draußen ist was. Eröffne das Feuer. Triff mich ja net, du Zack. Au! Au! Das waren alle. Mechanist. Mechanist. Ich kann halt reden auch nimmer. Ah, ich geh dann eh liegen, es is eh wurscht. Achtung, Bewohner des Commonwealth. Ich, der Mechanist, bringe euch ein Zeitalter des Friedens. Verdammt. Fürchtet euch nicht. Diese Roboter sind eure Verbündeten, eure Beschützer. Und sie werden erst ruhen, wenn das Commonwealth gerettet ist. Gemeinsam werden wir wieder Gerechtigkeit schaffen und ein neues Zeitalter einläuten. Aha. Also, bestens informiert. Wow. Wo sind die ganzen Roboter jetzt hin? Okay. Auch wurscht. So. Wir gehen jetzt einfach mal in die Richtung weiter und da dürfte irgendeine Siedlung kommen. Weichpanzer. Ich glaube, ich hab hier drüben. Wir haben Gesellschaft. War's das? Noch nicht ganz, Preston. Da drüben kommt noch einer, schau. Ich wusste es. Irgendwas Nützliches? Ja, wir können wieder Katzen anködern. Oder Katzen. Aufgepasst! Bringen wir es hinter uns. Toll. Also ich komm heit nimmer weiter. Da drüben is die Irrenanstalt, das weiß ich zufällig noch. Ganz ruhig, eröffne das Feuer. Der gehört weg. Wir schaffen das. Preston, dass ich's schaff, das is mir bewusst. Aber bei dir bin ich mir zeitenweise net sicher. Aa wann ich heit schon viel Blödsinn zusammengespielt hab. So. Und heit hab ich schon genug Blödsinn zusammengespielt. Ah. So. Schätze, die werden das nicht mehr brauchen. Na. Ich muss aufpassen, dass ich den depperten Preston net erwisch. So. Hier ans Land und hier wieder rauf. Melonen. Ich was hören. Oh na. Das Geräusch da. Was das? Oh! Hab sie gefunden. Bam, bam, bada, bam. Bam, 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 bada, bam, bam, bam. Oh! Fertig! Aber der Hund schaut geil aus. Au! Wie ihr seht's, ich hab grad mächtig Probleme. Ich find das net einmal lustig. Boah. Und Supermutanten sind so nervtötend. So, tot aus der Nähe. Verdammt!